Turin am letzten Samstag. Es reicht offenbar einen lauten Klapf, um eine Panikreaktion auszulösen. Die Bilder von Turin sind am Zürcher Stadtpolizist Adrian Zemp eingefahren. Zürich ist das erste Korps in der Schweiz, das eine Wachstelle für Gefahren von Grossanlässen gegründet hat. Das, weil es am Zürichfest vor 4 Jahren wegen einem riesigen Menschenauflauf in der Innenstadt fast zu einer Paniksituation gekommen ist. Ja, definitiv. Also die Situation in 2013 hat uns schon vor Probleme gestellt. Also ein bisschen eine Ohnmacht auch. Wie kann man Einfluss nehmen, wenn es einmal so weit ist? Einfluss nehmen kann man kaum mehr, wenn die Panik mal ausgebrochen ist, sagt der Uri Stahlheim. Der Experte für Menschenströme beratet Behörden in der ganzen Schweiz. Seine Empfehlungen basieren auf Computermodellen. Nur solche Modelle gibt es zwar für Menschenströme, bis heute aber nicht für Paniksituationen. Das Problem bei einer Massenflucht ist, dass man noch nicht genau voraussagen kann, wie sich die Leute verhalten werden. Es ist sehr schwierig, so etwas zu simulieren. Es hat viel Zufall drin und sehr situatives Verhalten. Auch über die Auslöser von einer Panik weiss man heute noch wenig. In Turin ist dazu zu einem neuen Phänomen gekommen. Wegen der Terroranschläge in England kurz vorher sind die Leute mit Terrorangst an den Grossanlass gekommen, sagt der Emotionsforscher Sascha Frühholz von der Uni Zürich. Die Leute waren sehr sensibilisiert, in dieser Situation schon eine Panik zu entwickeln. Und diese Sensibilisierung dieser Personen zusammen mit einem minimalen Auslöser, das war wahrscheinlich ein Knallkörper oder eine Person, die sich sehr komisch verhalten hat dann eben bei einigen Personen eine Panik ausgelöst. Und diese Panik hat sich dann eben auf die anderen Leute in dieser großen Menschenmenge übertragen. Die Wissenschaft befasst sich erst seit 6 Jahren mit dem Phänomen Massenpanik. Dann sind bei der Love Parade in Duisburg 19 Menschen gestorben. Nach dieser Tragödie haben deutsche Forscher mit diesem Grossversuch angefangen, die Basis für erste Computermodelle zu schaffen. Eine Massenpanik kann man so zwar nicht simulieren, aber das Verhalten von Menschen in der Masse. Und darum weiss man heute, wie breit Ein- und Ausgänge oder Durchgänge müssen sein, dass es keinen Stau und kein Gestunk gibt. Das Resultat von diesem Grossversuch haben auch die Zürcher Spezialisten beeinflusst. Ihr Hauptziel ist heute, dass es nie zu eng wird. Das ist der einzige Weg, um Paniksituationen zu verhindern. Die Schwierigkeit liegt meistens im Detail. Wir kommen vom Veranstalter einen Veranstaltungsplan über, wo er seine Infrastruktur plant, und dort gehen wir analysieren. Das heisst, wir schauen auf diesen Plänen, wo es aus Erfahrung könnte zu Engstellen kommen. Und das Beispiel von Fluchtwegen, wo wir schauen, dass die frei bleiben. Und wenn wir sehen, dass es ein Problem könnte geben, dann würden wir Umfragen am Veranstalter machen. Die Stadtpolizei empfiehlt den Besuchern, sich schon im Vorfeld im Internet über Fluchtwege und Sanitätsposten zu informieren. Und wenn man dann zum Beispiel an der Street Parade ist, muss man als erstes genau schauen, wo es Fluchtmöglichkeiten gibt. Es ist eigentlich nicht so wie im Flugzeug, wo einem jedes Mal ganz genau gesagt wird, wo jetzt die Schwimmwesten sind und wo die Schutzmasken sind, sondern man muss dort in Eigenverantwortung selber für sich schauen und dann eben allenfalls dann auch auf die Durchsagen von der Polizei und vom Veranstalter hören. Ohne Gestunk gibt es keine Massenpanik. Darum ist die einfachste Regel, am Gestunk aus dem Weg zu gehen.